Also, wir sind heute da mit dem Pfarrei. Ich mache ein kleines Interview mit ihm. In Zukunft haben wir mehrere Leute. Ihr könnt immer reinschreiben, Kommentare, wer ihr am gesehen. Also, hey Pfarrei, ich wollte eigentlich Flakita jetzt sollen da sein heute. Aber ich wollte euch fragen, wer ist handysüchtiger, du oder Flakita? Du musst immer Mikrofon an. Flakita, denke ich. Aber würde ich sagen, Bro. Ich würde sagen Flakita. Aber tu mal in den Comments machen, Fahren und Flakita und sollen alle tippen, Bro. Nächstes Mal ist sie eben auch da und dann fragen wir sie auch noch. Ja, außer sie keine Niederschläge machen. Außer sie fliegt, weil sie ist die Stege durch abgeflogen, hat Fuß verletzt, gute Besserung, Flakita. Ja. Furzen dir schon voreinander? Ja. Sie auch vor dir, oder was? Ja. Nein, Bro, nein, meine Frau furzt. Also, nein, sie furzt nicht vor mir im Fall. Ich sag dir ehrlich. Keine Ahnung, ja, sie, Ich sag dir ehrlich. Aber furzt sie, wer furzt lauter? Ja, das kann ich nicht sagen, Bro. Also ich glaube, ich fühle sie nicht laut. Easy, Bro. Ich glaube, du hast sicher andere Fragen erwartet. Aber eben, das ist bei Birrenweich. Also, und noch eine sehr gute Frage. Wann willst du und Flakita irgendwann ein Kind? Wenn ihr wollt, wann? Ja, 100%. Und wenn. Keine Ahnung, Bro. Ich weiß So, nächste 1, 2 Jahre. Ich muss jetzt 22 Monate rein. Nach dann. Ah, was? Wieso musst du reingehen? Nächste Frage. Ja, Bro, ist eine Sache vor 2020. Sag den, okay. Also, wer verdient mehr Cash, du oder Flakita? Du kannst auch Flakita. sagen, hey, die Frage will ich nicht beantworten. Nein, momentan Flakita. Momentan Flakita, sie bringt dich heim. He? Was würdet ihr ohne Social Media machen? Mehr draussen sein. Also so zum Cash verdienen und so. Verdient sie überhaupt mit Social Media Geld? Ich weiß nicht. Ja, sie verdient. Ah, okay. Sie verdient gut mit Social Media. So, noch eine wichtige Frage, was die Leute gefragt haben. Wann machst du den Zahn? Der Zahn sollte in den nächsten 2 Monaten, würde ich sagen, wird er gemacht. Ich tue ihn ja selber jetzt finanzieren. Wir gehen ab nach Kosovo und dort wird er gemacht. Ich muss jetzt einfach schnell Geld machen, aber ich habe jetzt gerade, ich bin eine Wohnung am Suchen noch. Erst muss das und so geregelt sein, dann kann ich gehen. Easy, easy. Also bald, das Jahr macht er noch den Zahn. Nächste Frage. Haben ihr, aber sie ist ja jetzt nicht da, hast du Kryptowährungen? Nein. Weißt du viel über Kryptowährungen? Ich habe mal investiert 2020. Was hast du Aber gekauft? verloren. Bro, ich bin dumm gewesen, ich habe meinem Bruder gegeben. Er hat mir gesagt, es ist nicht einmal Krypto, aber er hat wieso mit alles Krypto verloren? etwas gemacht. Keine Ahnung, das Geld ist irgendwie eingesperrt gewesen und nach 7 Tagen, du hast können auswählen. Ich habe es 21 Tage eingesperrt gehabt. 3, 4 Tage bevor es aufgegangen wäre, ist alles zusammengefallen, der Coin oder so. Irgendetwas. Ja. Würdest du wieder in Kryptos investieren? Ich denke schon, weil ich also ein Kollege von mir gehabt, der eben 3, 4 Tage vorher können auszahlen konnte. Dann fette, also, Bro, wenn Geld hast, Führung, ist Ja, halt das wie stimmt. Casino fast, aber Jetzt ist der wichtiger, ja. Das ist jetzt nicht so teuer. In Kosovo machst du ihn günstig. 250 €, sagen wir. Eben, ja, aber der Weg und so schießt ja. Weg, dort hingehen. das ist schon das eine, aber ist machbar. Wird es irgendwann Kehr geben zwischen dir und Scorp? Ja, so Kehr, ich würde es nie mit ihm hängen oder mit ihm, keine Ahnung. Aber dass ihr so im Frieden. Aber die Frage ist natürlich auch Mir aus ist innerer egal. Sicht, ob er das würde machen. Mir ist egal, was Aber er macht. Ich habe nichts gegen ihn. Er soll einfach seinen Weg gehen mit Gott und fertig, Bro. Er juckt mich ehrlich gesagt nicht. Weil er Das Einzige, schreibt, was ich habe ja gut mit ihm. Es ist eigentlich falsch, dass ich jetzt mit dir am Tisch hocke, aber ich habe es mit dir auch gut. Ich habe nichts mit dieser Sache zu tun. Wenn die Leute jetzt, na, weißt du, was ich meine? Ich schreibe mit ihm, mit dir, nachher Leute sagen, ich Weißt du, bin was eine Fan. lustige Sache ist? Nach dem Fall und so, der Fall ist jetzt ja weiter, also ist weitergezogen worden. Das ist sehr lustig geworden, weil am Dienstag oder so ist der Urteil gewesen, und am Samstag bin ich im Ausgang gegangen und wer weiß, wer ich gesehen habe? Einfach Anwältin vom Scorp. Ich schwör's dir, im Terrasse, ich mit der Flakita. Ah, ich habe das gesehen auf der For You irgendwie. Ja, ah, okay. Und Bro, egal, Bro. Ja, er hat weitergezogen und er ist eine dumme Entscheidung von ihm gewesen. Er hat 4 Jahre, 8 Monate bekommen, wie wir alle wissen. Er wird mehr bekommen, Bro. Vom Obergericht sind es nicht so nett wie beim Bezirksgericht. Und er denkt, ein paar Sachen sind weg von seiner Anzeige, aber man kann das schnell wieder reinholen. Aber man muss sagen, er ist ja nicht nur wegen dir am Hocken, oder? Ja, Auch, auch, aber grösster Punkt. Ah, okay. Meine Anzeige macht den grössten Punkt. Kannst nicht, wenn du würdest jetzt zurücknehmen, könnte er rausgehen, oder? Ich sehe mich zurücknehmen, was ich sage. Kannst du nicht mehr, oder? Nein, ich wollte Ja, das sonst nicht. hätte ich ihn können jetzt vorbei. überzeugen, aber. Nein, es ist vorbei. Okay. Er hat mal ein Angebot gehabt vor 2 Jahren, also bevor er überhaupt etwas kriegt. Er hat nicht wollen. Sagt er. Okay. Also, nächste Frage. Wie viele Geschlechter gibt es? Zwei. Aber es gibt ja heutzutage auch non-binär, Das Nemo. Non-binär und so Sachen. Weißt du, was ich will sagen? Wenn wir Bluttest machen, Männer haben X und Y, glaubst Ah, Chromosom, du? ja. Ja, Chromosomen entscheiden, Bruder. Sie können jetzt nicht noch ein neues Chromosom bringen. Ja, das stimmt eben, ja, sehe ich eben auch so. Ja. Sag du denn, ein Mann bleibt ein Mann, Bro. Was würdest du ändern, wenn du 24 Stunden Präsident von der Schweiz wärst? Bruder, Es gibt Bundesräte, ja. Aber was ich ändern würde, so. Präsident Pfarrei, was würde er ändern? Zum Beispiel würdest du Kiffen legalisieren. Woche gemacht. Vier, ja, das ist mega gut, Alter. Ja. Aber du bist ja auch nicht angestellt, dir kann es ja scheißegal Ja, sein. aber es muss ja nicht nur für dich allein denken. Sag dir. Okay. Ja, was haltet ihr Vielleicht von dem bin ich irgendwann Scheiß? angestellt. Vielleicht, hoffen wir inshallah nicht, oder? Doch, nein, am Anfang. Ich mach's kurz, ich gehe jetzt arbeiten. Bro. Ich kann mir das selber vorgenommen. Zwei, Ja, drei Monate. was ist jetzt, Ich kann Baustelle. Sobald ich Wohnung gefunden habe, suche ich mir einen Job in der Baustelle. Bro. Aber was ist jetzt deine Haupteinnahmequelle? Von was lebst du jetzt? Bruder, das ist privat. Okay, aber das darfst du sagen, ja. Noch zwei Fragen. Könnt du und Flakita, wenn ihr würdet heiraten, würdet ihr überhaupt heiraten? Also, wir würden, also islamisch sicher. Eben ja, weil sie ist sehr wahrscheinlich Aber Christin, wir haben beide keine Hochzeit. Ah, ihr wollt gar nicht heiraten. Nein, doch, wir heiraten. Islamisch vor dem Imam und so. Müsst sie Mit zum Islam Familie. konvertieren? Aber. Sie muss nicht konvertieren. Ich Ah, darf kannst eine du Christin heiraten. Ja, Ah, okay. Nein, aber sie Also, muss, dass sie dort kann heiraten. Ich habe keine Ahnung. Sie muss nicht, sie muss gar nicht. Ah, okay. Was sagst du zu den? Du hast recht viel, ich bin vorher eben live gewesen und recht viel Hate-Kommentare hat's eben schon gehabt. Was sagst du zu denen? Bruder, das ist einfach, die wollen irgendwie meine Aufmerksamkeit. Also er hat schon auch gute Kommentare, aber es hat Aber ich es sind viele Haters. Aber ich sag dir, komm mit mir mit mal. Knappenschuss ist ein Bad, wenn du willst, gehen wir zusammen. Du siehst, wie Wann viele ist das? Im September ist 13. Ah, oder so. dann gehe ich auch, ja. Bruder, du siehst, wie die Leute auf der Straße sind nicht so. Im Internet sind viele frech, sind alles Fake-Accounts. Checkst du? Ja, wirst viel draussen angesprochen, negativ. Sehr viel, nicht, negativ nicht, fast nicht. Bist aber schon mal. Negativ, Bro. Negativ wird passiert erst dann, wenn Leute in der Gruppe sind und wenn Alkohol im Spiel ist, dann der eine oder der andere müssen sich, die Leute spielen sich auf, Bro, weißt du, was ich meine? Und ich glaube, ich habe mich oftmals auf so Sachen eingeladen. Ich will nicht, dass es, Bro, ist mir egal, ob ich allein bin oder mit Kollegen, Bro. Ich sag nicht. Aber egal, ich habe gemerkt auch, das macht gar keinen Sinn mehr. Auch letztens am Wochenende, am Wetzigen Kilbe. Ich, Bruder, keine Ahnung, wie viele Fotos ich gemacht habe. Irgendwann. Und ich bin mit Flakita und kennst du MyFave? Ja, sie Sie hat ist auch mit uns Candy gewesen. Shop. Ja, Candy Shop, genau. Sie war auch mit uns gewesen. Wir waren noch am Laufen gewesen, Bro. Und irgend so eine Gruppe eben. Ich habe gemerkt schon, der Vibe, dass die wollen provozieren ist und das. Aber sicher wegen Alkohol auch und so. Die Alkoholpegel, die wollen krass tun einfach. Checkst, Fahrerei ist da und so. Und es sind halt viel mehr Leute, Bruder. Keine Ahnung. Nachher, die verfolgen uns und wir am Laufen. Und nachher Flakita ist kurz hässlich geworden. Ich habe ihr gesagt, chill, ich habe gemerkt, was die wollen machen. Die wollen auch, dass ich Schlägerei ausharte. Der andere muss sagen, chill, wir sind 40 Leute, dies und das. Und dann Flakita, die am Doni, Doni ist wieder. Ich wollte zum Doni laufen, Bro. Und sie hat nach dem Doni angerufen. Wo er da war, sind sie auch weggegangen, Bruder. Aber das ist es halt. Wenn sie im Rudel sind, kommen sie, Bruder. Kommen sie deine Kollegen, dann machen sie eh nicht. Aber ich suche keinen Stress. Es sind einfach so kaputte Leute, muss man sagen, die dich nicht in Ruhe lassen wollen, Bro. Ich weiß dann auch nicht, was sie davon haben. Als hätte ich einen Boxer zum Verteidigen. Und nie habe ich Box oder so gemacht. Sag dann. Eben, seht ihr habt ein falsches Bild vom Pfarrei, weil ich wäre jetzt nicht mit ihm da am Kochen. Wenn ich auch so ein Bild hätte, ist schlecht, weil er ist gar nicht so, wie er amigs im Live. Manchmal ist er drauf, jeder ist mal drauf, aber wenn ihr drauf sind, sind ihr nicht live. Das ist halt der Unterschied. Und ich muss mich oftmals verteidigen, checkst du? Für so Leute und so. Aber egal, ich muss gar Aber nicht auf die manchmal bist du schon drauf eben gewesen und hast schon Fehler auch gemacht, oder? Du siehst es, oder? Früher am Anfang ist mir das alles egal gewesen und ich sag dir ehrlich, es ist so... Also früher, Es ist letzte mir Woche, oder? Es ist mir wirklich egal gewesen. Aber die letzte Zeit, Bro, ich lass mich gar nicht mehr auf so Zeug ein, Bro. Aber gibt halt so die Bass, wo... Hast du nicht mehr gut mit ihm, oder? Nein, Bro, mit solchen Leuten, Bro, TikTok kannst du gehen und so, das sind Schnurris. Der wird nie etwas erreichen und so, der sollte dort bleiben, wo er ist. Das ist Ja, immerhin hat er Familie und so erreicht, Kind. Gönn ihm, Bruder. Aber auch das, Bruder, was sagt er? Easy, das wär's gewesen. Schreibt die Kommentare. Also nächstes Mal ist Flakita noch da. Aber ihr könnt gerne in die Kommentare hineinschreiben, wer ihr noch wollt sehen bei so einem Interview. Einfach so, bei einem bisschen schnurren. Oder der Medai. Grr, pa, pa. Ah ja, der Medai, genau, der Medai. Bringen heim. Der Medai, der Nächste, bringen heim. Blöd. Bringen heim. Schönen Abend. Folgt uns und liket den Kommentar. Danke und schönen Abend. Ciao, Leute.